Die Kirche die Grenzenlosigkeit an mir aufhebt und mich erdfest macht. Ich kann den gottsamen Platz nicht finden. Ganz andere Flügel werden mir wachsen als die gewohnten. Flügel, über die ich endlich werde staunen können. Ich kann dich nicht sehen, aber ich weiß, dass du hier bist. Ich fühle mich. Ich gehe. Ich weiß jetzt, was kein Engel weiß. Ich kann dich nicht sehen, dass du hier bist.